Schimpansen verstümmeln Menschen, nicht aus Hunger, nicht aus Angst, sondern gezielt. Wenn Schimpansen angreifen, greifen sie nicht wahllos an. Sie reißen Gesichter ab, Hände, Genitalien, nicht um zu töten, sondern um zu zerstören. Und trotzdem gelten sie als harmlos, als süß, als fast menschlich. Dabei sind sie stärker als wir, schneller als wir und deutlich skrupelloser. Der Mensch hält sich für überlegen. Der Schimpanse beweist, dass Nähe nicht ungefährlich ist. Vielleicht ist das Unheimliche nicht, dass sie uns ähneln, sondern dass sie uns körperlich überlegen sind.